Was? Hä? Wie? Schweizerdeutsch. Zeitformen. Was ist denn anders an den Zeitformen? Das ist doch überall gleich. Zukunft, Vergangenheit. Aber nein. Im Schweizerdeutschen gibt es kein Präteritum. Es gibt nur das Perfekt und die Zukunft. Das Plusquamperfekt kann auch nicht. Das Plusquamperfekt kann auch nicht existieren. Oh. Das Plusquamperfekt kann daher auch nicht. Das Plusquamperfekt kann daher auch nicht existieren, weil es das Plusquamperfekt kann daher auch nicht existieren, weil es für die Bildung des Plusquamperfekts das Präteritum braucht. So. Was? Hä? Wie? Schweizerdeutsch.